Hi. Hi. Grüß dich, Albert. Hallo. Hallo. Schön, dass du heute hier bist. Ja, danke für die Einladung. Freut mich. Wie geht's dir denn? Warm ist es. Es ist ja. Sommer in Berlin endlich irgendwie gefühlt. Und dann noch Dachgeschosswohnung, also Und für die Zuschauer nicht ersichtlich hier auch nochmal die ganze Beleuchtung, die auf uns leuchtet. Und ich habe einen Hund, der auf meinen Füßen liegt. ja, Das ist toll. ist nur Komplikationen. Genau, nee, so ist süß. Das ist das Wichtigste. Ja, ich glaube, nicht alle unsere Zuschauer kennen dich schon und erzähl mal ein bisschen, wer bist du überhaupt? Ja, bin Albert Gruber, Nachname, Österreich, geboren, aufgewachsen, Zell am See, so mitten in den Bergen, Skigebiet. Bin seit, nachrechnen, 7 Jahren in Berlin. Bin aktuell, würde ich sagen, einerseits Musikproduzent, DJ, habe aber auch, bin Co-Founder in einem Music Tech Startup und bin Managing Partner oder Partner im Riverside Studios Berlin. Bombe. Damit wollen wir uns heute auch eigentlich grundsätzlich einmal komplett umfassend beschäftigen. Aber um noch mal ein bisschen auf dich einzugehen, was war denn dein allererster Kontakt zur elektronischen Musik? Also du hast ja dein ganzes Leben jetzt dem gewidmet. Wie bist du da reingekommen? Elektronische Musik kam tatsächlich ein bisschen später. Also in Kontakt kommst sowieso immer recht bald mit allem möglichen Musiken. Ich bin 81er Jahrgang und das war eher noch Zeit Pop, Rock etc. In Zell am See am Land war auch eher Rock, Pop angesagt. Habe da auch angefangen als Gitarrist und Sänger in verschiedenen Bands und war halt eher voll auf Rock und so gedrillt. Und da gab es so die ein oder anderen Kollektive, die irgendwie Techno oder elektronische Musik gemacht haben, die das dann aber irgendwie in so einer halben Skihütte, Après-Skihütte, dann die gemietet haben und mal so einen Abend gemacht haben. Und das hat halt überhaupt nicht gepasst für mich. Musikalisch hat es irgendwie schon einen Reiz gegeben, aber es war eher so, Und wenn du aus dem Rock kommst, so hast du auch keinen Anknüpfungspunkt. Und das kam dann erst später. Ich bin dann, habe SAE gemacht. Und eigentlich passiert ist es dann in London. Ich habe dann in London weitergemacht, die SAE, mit dem Bachelor und habe dort dann so die ersten richtigen Raves erlebt eigentlich. Es war in den frühen 2000er Jahren und da gab es halt in London noch eine irre Bandbreite an Clubs. Da war Turnmills noch ein Club, wo Carl Cox Resident war und halt so... Alle 2 Wochen war der irgendwie da gefühlt, ne? Und hat er da haben halt alle möglichen geilen Leute gespielt. Und dann habe ich erstmal die elektronische Musik und Techno und Raves und so weiter. Damals war es ja viel Minimal, aber hat das Verstehen angefangen. Und da ist auch dann so immer mehr Interesse gekommen. Also quasi, bevor du in die Berliner Szene reingekommen bist, hast du erstmal andere Kulturen vom Techno erstmal kennengelernt. Genau, ja. Berlin kam erst in den 2010er, 2012 habe ich das erste Mal in Berlin dann gespielt oder 14, so irgendwie um den Dreh. 12 war es, glaube ich. Okay, krass. Und wer hat dein Interesse dazu geweckt? Gab es irgendeine Person, die dich da einfach reingeholt hat? Oder? Nee, gar nicht eigentlich. Das hat sich verselbstständigt. Also das war irgendwie, ich war dann, relativ lange Story, wie es zu dem Ganzen auch kam, über die verschiedenen Musikgenres und verschiedenen Jobs von der Musikerseite, aber auch von der Produzenten- oder von der Stage-Tech-Seite etc. Ich habe dann auch viel in der Gastro immer wieder gearbeitet und dann kam irgendwie so, ja, du kannst ja auflegen auch, ne, eigentlich, ne, weil du hast ja einen riesen Musikgeschmack und ich habe am Anfang halt viel mit Rock und Metal aufgelegt, eigentlich auch in London damals. Und dann war halt so, jetzt will ich mal ausprobieren, wie elektronische Musik funktioniert. Und so kommst du, dass es dich ran. Und eigentlich erst da habe ich angefangen, dann Künstler so richtig zu entdecken, und Produzenten, die mir irgendwie gefallen haben. Aber es ist gar nicht so sehr jetzt wie bei mir beim Rock, wo dann schon gewisse Artists und Bands und Gitarristen waren, wegen denen man dann Sachen spielen wollte oder so. Das war in der elektronischen Musik bei mir tatsächlich gar nicht so sehr der Fall. Es war eher der Vibe, die Musik und auch das, was halt mit dem Publikum, mit der Audience passiert eigentlich. Das ist Verschmelzen ineinander irgendwie auch. Also so hört es sich für mich zumindest an, als wäre es eigentlich auch eine Entwicklung gewesen, sondern das ist sehr natürlich, organisch entstanden irgendwo. Aber was mich dann wiederum auch interessiert ist, du hast ja bestimmt an irgendeinem Punkt in deinem Leben schon gesagt, jo, okay,
das ist jetzt das, womit ich eigentlich meinen Lebensunterhalt auch verdienen möchte. Das ist da, wo ich mich ja auch, klar, du hast ja eine SAE studiert, dadurch war es ja schon irgendwo ein bisschen klar, dass du in der Musik zumindest sein möchtest. Oder gab es vielleicht auch im früheren Punkt deines Lebens einen Moment, wo du gesagt hast, okay, Musik oder das, was ich zumindest jetzt auch mache, ne, das ist das, womit ich meinen Lebensunterhalt verdienen möchte. Das war eigentlich schon sehr früh. Also es war bei mir, bin aufgewachsen, meine Eltern haben ein Bauunternehmen, Mama ist Architektin, Papa war Baumeister, der ist leider schon verstorben, wie ich noch 15 war. Also sehr früh schon. Und ich hatte selber eine technische, also in Österreich nennt sie das HTL, das ist eine technische Lehranstalt. Das ist so, mit der machst du auch Abi und kriegst dann eigentlich dein Diplom am Ende, kannst direkt in der Berufswelt als Techniker arbeiten, ne? Als technischer Zeichner etc., Häuser bauen im Endeffekt. Okay. Und bei mir war dann, ich habe dann mit 17 selber, ich hatte eine Sinusvenenthrombose, war damals lange im Krankenhaus, sah alles auch nicht ganz so toll damals auch aus. Und wie ich da eigentlich rauskam, dachte ich mir so, habe da auch ein Schuljahr dadurch verloren. Und dann war so, ey, fuck, das Leben kann so schnell vorbei sein und irgendwie bin ich gar nicht so happy mit dem Beruf. Es ist zwar irgendwie, wäre vieles geebnet gewesen, aber denke mir so, nee, eigentlich will ich irgendwas anderes machen. Und da kam immer schon die Musik eigentlich damals durch. Ich habe damals auch angefangen, so mit 16 in der Gastro auszuhelfen. Da immer wieder eine Band gesehen, die halt Coversongs gespielt hat. Ich wusste, ich kann singen, habe es aber nie jetzt richtig aktiv gemacht. Und es waren 2 Gitarristen, da haben wir so, hey, Gitarre können die mir doch eigentlich beibringen. Ich habe als Kind irgendwie Flöte, Akkordeon recht gut, also auf hohem Niveau eigentlich gespielt. Das kriege ich hin. Ne? Und so kam das eigentlich mit der Musik und da kam sehr schnell der Wunsch, ich will in irgend so was Kreatives rein, ich will in die Musik rein. Gar nicht zwingend, ja klar, hat jeder den Wunsch oder das Ziel irgendwie der nächste, keine Ahnung, Carl Cox, Richie Hawtin, David Guetta, whatever zu sein. Ja. Aber umgekehrt hatte ich immer das Down-to-Earth-Denken, ja okay, die Chance ist jetzt nicht sehr hoch, dass du damit zum Megastar wirst und davon das alleine schaffst. Aber ich wollte halt in der Industrie was machen, also mit Musik, mit Künstlern arbeiten etc. Ne? So, ja. Es ist ja im Endeffekt auch das, wo wir auch ansetzen mit unserem Motto. Uns geht es ja nicht darum, hey, wir wollen uns jetzt auf eine Bühne präsentieren und sagen, ja, wir sind die jetzt da die Erfahrung haben und so die Pros sind, sondern wir sagen halt, wir wollen eine Bühne bieten, wo Leute halt gesehen werden, wo wir der Meinung sind, halt auch was beisteuern. Und das ist ja, deswegen sitzt du ja auch hier, weil du ja auch in vielen verschiedenen Projekten ja auch ansetzt oder dazugehörst, da mitmachst. Und da würde ich auch gerne anknüpfen an dem Punkt, nämlich was ist so das, was aktuell so am meisten die Zeit bei dir einnimmt? Gibt es da so ein Projekt, was so am meisten Zeit frisst, sage ich jetzt mal? Es ist immer schwer, es verschiebt sich natürlich immer ein bisschen, aber das Hauptprojekt bei mir ist natürlich Sequence, das ist das Music Tech Startup. Da geht es um Musikerkennung im weitesten Sinn. Das heißt, wir wollen eigentlich besser Musik erkennen als andere. Also man kennt es von Shazam etc. Ja. Aber halt auf einer Ebene, dass eben DJ-Sets trackbar sind, dass man wirklich weiß, welche Musik ist da gespielt. Einerseits aus verschiedenen Sichtbarkeitsgründen, aber und auch unter Artists, ein gewisser Community-Gedanke, dass man sieht, okay, welcher DJ spielt denn auch meine Sachen und so weiter. Aber dann auf höherer Ebene und das viel Wichtigere natürlich auch Monetarisierungen. Das eine ist, Verwertungsgesellschaften wissen heute noch nicht, was in den Clubs läuft und dann kriegt halt Helene Fischer und Bushido Kohle, das irgendwie ein Techno-Set im Sissi brettere, ist nicht wirklich fair. Und sollte anders sein, weil für viele Künstler und vor allem die Produzenten wäre das halt ein nachhaltiges Einkommensquelle, wenn das tatsächlich gut funktionieren würde, weil da sprechen wir schon um ordentliche Summen, vor allem auch wenn es um die Festivals geht. Und also da sind wir, das war eigentlich dann auch wieder dieser aus einem Eigeninteresse, weil man selber als Artist auch wissen will, aber wenn man weiß, okay, andere Künstler haben genau das gleiche Problem und brauchen diese Daten, wir brauchen mehr Transparenz in dem ganzen Bereich drin, ist dann die Idee von Sequence eigentlich geboren. Und ja, das ist so die Hauptzeit, würde ich sagen, was ich wahrscheinlich sind das 70-80% der Woche. Ach, so viel sogar, schon, okay. Ja, ich würde schon sagen, so um den Dreh. 70. Also macht es auch wahrscheinlich einen Großteil deines Alltags auch aus, wenn du arbeitest? Ja.
Also es ist immer, wie man schon immer sagt, bei Selbstständig oder als Selbstständiger, es endet ja nie. Also Natürlich, du hast halt natürlich. nicht diese okay, um 17, 18 Uhr lässt du einen Stift fallen oder einen Laptop fallen und dann war es das, sondern es geht halt immer weiter. Ne? Du bist halt auch viel unterwegs, du bist viel auf Networking-Events etc. Das ist ja auch eine Leidenschaft. Man würde es auch gar nicht machen, wenn es nicht selbst eine Leidenschaft wäre. Definitiv. Also ich glaube, da kommt auch das Wort Leiden in Leidenschaft, weil ein bisschen leiden muss man auch am Ende schon dafür. Das ist ein guter Punkt, habe ich so eigentlich noch nie bedacht, aber ja, hast du recht, das wäre mal spannend zu ChatGPT oder zu Google. Ist mir aber auch gerade ehrlich gesagt sehr spontan gekommen, dieser Gedanke. Ja, aber auch im Baumein-Podcast lernt man Neues. Geil. Ja, ey, stark. Du bist DJ, Producer und auch noch Familienmensch. Ja. Und auch noch Studiobetreiber. Und selbstständig. Genau. Wie kriegst du das alles unter einen Hut? Also hat dein Tag 28 Stunden? Was ist deine magische Formel dafür? Nee, es ist schon Organisation. Also man muss sich eigentlich sehr gut organisieren. Man muss lernen, Störgeräusche auszublenden. Also halt alles, was halt so was ist denn? Das ist ja nichts. Dass man lernt, diese Dinge eben gar nicht an sich ranzulassen. Also, dass man Nein sagen lernt. Dass man sagen kann, nee, ich habe jetzt keine Zeit drauf. Oder wenn man weiß, ich hätte da zwar eine Anfrage für ein Booking am Wochenende, aber eigentlich keinen Bock, weil weder die Location noch irgendwie passt mir gerade nicht oder die Gage passt nicht. Dann Nein sagen, nicht immer, weil man hat immer so diesen FOMO natürlich, das ist gerade in der Musikindustrie ganz krass, also alles, was halt so aktuell ist, diese Sachen einfach auch mal weglassen zu können. Ne? Und ich lese da auch sehr viel in die Richtung, dachte, das war ein Gewitter, war die oder? War die U-Bahn? Ja, mit ein bisschen Außenkulissen müssen wir uns noch arrangieren hier. Perfekt. Also ich lese da auch einiges drüber, weil ich eben auch in die Richtung, gerade auch ein Coaching mache, Richtung ADHS, weil ich halt auch da belastet bin, wie wahrscheinlich einige in unserer Industrie. Ja, da kennt man es auch Tageslicht. Aber da geht es auch gar nicht darum, dass es eigentlich ein Problem ist, sondern man muss eher lernen, dann auch eben zu sich selbst auch seine eigenen Toolboxen zu schaffen, wo man halt dann auch weiß, okay, und jetzt kann ich relaxen oder man blockt sich Zeit frei wirklich für einen selber und für die Familie und die hält man auch ein. Also das ist, bei mir ist halt immer sehr viel das Handy eigentlich aus, es sind halt Notifications ausgeschaltet, dass ich wirklich zu gewissen Zeiten nur meine Mails check und gucke, wann hat denn jetzt wer geschrieben, weil wenn man ständig auf Alert ist, dann brennst es sehr schnell aus. Nö, also ich kann auch zu 100% bestätigen, dass du da auch authentisch bist, weil ich weiß ja noch, wo ich dir geschrieben habe, da warst du ja auch gerade im Urlaub und so, und du hast ja wirklich konsequent, hast du das erstmal für dich weg. Und dann, aber es ist ja auch richtig, richtig, weil du sagst, das hast du mir auch im Vorfeld, als wir schon mal gesprochen haben bezüglich des Termins etc., das weiß ich noch, was das auch zu mir gesagt, man muss auch Nein sagen können. Das ist ja, was du auch gerade meintest, ne? Also wirklich Grenzen für sich zu setzen. Absolut. Das ist auch im anderen Podcast, den ich sehr viel höre, ich weiß nicht, ob man Podcast-Werbung machen darf, aber es hat Stephen Bartlett, der Diaries of a CEO, der immer mega spannende Podcasts bringt und auch Leute drin hat. Und der sagt auch immer, du musst auch als Company oder wenn du dich selbstständig machst, du musst wissen, wann du Nein sagst oder auch wann du was cancelst. Also wo du halt für dich dann sagst, so, nee, an dem Produkt oder an dem Ding arbeite ich jetzt auch nicht mehr weiter, weil es kostet nur Zeit, nur Kraft, nur Energie und es schaut aber nichts bei raus. Ne? Ja. Das tut manchmal zwar weh. Ich hatte auch mal eine Podcast-Serie, in dem Fall Musikpodcast, Eagle Sessions, war auch so, um mehr Sichtbarkeit zu geben, hatte da 400 irgendwas Episoden wöchentlich aufgenommen, also jede Woche über 8 Jahre. Ach. Aber ja, irgendwann war es halt so, dass die Zahlen da nicht mehr so hoch waren, weil halt Streaming-Plattformen übernommen haben. Dann habe ich gesagt, okay, ich muss halt einstampfen. Ne? Und eigentlich in dem Moment tut es weh, auch wenn ich so zurückdenke, manchmal sage ich so, ja, schade. Aber andererseits, ich habe so viel Zeit gewonnen damit und
Ja. Und vor allem auch wahrscheinlich auch viel Erfahrung gesammelt insgesamt. Absolut. Mit dem Ding. Also mit viele Kontakte geschaffen mit Künstlern und Radiosendern etc. Also es war schon auch eine gute Zeit. Nur ganz kurz, zu welcher Zeit sprechen wir? Bei der Zeitpunkt, wo der Podcast sehr populär geworden ist, würde ich jetzt sagen, war jetzt die letzten 5 bis 8 Jahre ungefähr. Wann hast du das schon gemacht, wenn du es 8 Jahre ungefähr gemacht hast? Ich habe angefangen, glaube ich, 2014 sowas. 13, 14, also es waren rein neue Musik vorstellen, quatschen, also jetzt keine Gäste einladen in Form von Interviews, wie wir hier jetzt sind. Dieses Format gab es damals eigentlich noch gar nicht so richtig also es gab schon die ersten Vorreiter, aber es war natürlich noch nicht am Trenden. Damals war es eher so dieses Musik-Radioshow-Ding, die ersten haben es dann Podcast genannt. Und du hast halt eine Stunde Musik gespielt, die neuesten Platten der Woche vorgestellt und ein bisschen drüber gelabert, wer sind die Künstler, wer sind die Labels dahinter, einfach immer informatives Ding. Und dann war die zweite Stunde immer ein Guest-Mix von irgendwelchen Künstlern, die ich halt angefragt habe, ob sie einen Mix zur Verfügung stellen. Ne? Und das, wie gesagt, hat zwischendurch die 100.000 und mehr Zuseher gehabt, Zuhörer gehabt, war nur die, aber war weltweit, also pro Woche. Das waren gute Zahlen, da waren große Radiosender dabei, in Europa wie auch in Südamerika. In Russland gab es so ein paar Sender, die immer bei jeder Sendung 10, 15, 20.000 Leute hatten. Das war schon, du hast da schon geile Leute erreicht, aber wie gesagt, im Endeffekt gab es auch nicht die Möglichkeiten, dass du es zurückverfolgen kannst oder die Leute auch weiter dann erreichst, so wie es heute vieles möglich wäre. Natürlich, ich meine, heutzutage ist es ja, Podcast kannst du so einfach wie noch nie hochladen, monetarisieren. Also wir machen das ja auch über Spotify und also ich glaube, so einfach wie jetzt war es noch nie für jemanden, da jetzt auch vielleicht auch ein Geschäftsmodell draus zu entwickeln. Ne? Einfach auf der einen Seite, das ist so wie mit Musik hochladen. Es war auch noch nie so einfach, Musik zu produzieren, also Musik zu machen, zu produzieren, zu releasen, etc. Früher brauchtest du ein Label oder ein Distributor, und ein Distributor, etc. Heute gehst du auf DistroKid oder CD Baby, kannst deine ganze Mucke hochladen ins Netz. Ob es jetzt gut ist oder nicht, ist eine andere Frage. Kannst sie monetarisieren, aber du musst halt auch durch die ganze Noise cutten, also du musst halt wirklich durch den ganzen Bulk an Content, der da draußen ist, auch mal erstmal durchstechen. Das ist sicher das tricky Business heute. Ja, also zum Musikmachen gehört ja auch weitaus nicht mehr das rein technische, okay, ich hole mir jetzt einen Mixing, Mastering Engineer, der mir meine Idee vernünftig umsetzt, sondern man braucht am besten noch irgendeinen Social Media Manager, der einem sagt, ey, tanz jetzt mal ein bisschen oder keine Ahnung, mach mal einen Rückwärtssalto und stell deinen Track vor. Ist finde ich schon krass. Hat sich sehr, sehr weit entwickelt. Es hat sich halt verändert. Also ich bin immer noch der Meinung, viele sagen, ja, früher war es einfacher und man musste nicht alles gleichzeitig sein. Es waren andere Sachen. Du musstest auch, wenn du am Arsch der Heide gewohnt hast, null Chancen, irgendwas zu machen. Weil du musstest dann trotzdem irgendwie, wenn das war, die Kohle aufbringen, immer wieder damals in Deutschland vielleicht nach Hamburg oder München oder nach London oder nach New York zu reisen, um halt zu gucken, dass du die Kontakte in der Industrie gibt. Da gibt es ja genug Stories, wenn man so verschiedene Biografien liest, wo Künstler 5-mal nach New York geflogen sind und immer vor dem Sony-Gebäude auf den einen A&R gewartet haben, dass sie den beim Mittagessen erwischen, dass sie ihm ein Demo-Tape in die Hand stecken können. 4-mal rejected worden sind, beim 5. Mal hat es geklappt oder beim 10. Mal. Ne? Musstest du auch die Kohle haben und die Zeit und den Willen und die Passion, dass du das wirklich auch immer wieder machst. Ne? Und das gehört auch dazu. Also die wenigsten sind ja mit einem Demo irgendwo hin oder haben ein Demo an ein Label geschickt und gesagt, ja passt, du bist der nächste Star. So war es ja auch nicht. Also du hast ja auch mehr dazu gebraucht, als nur gute Musik zu machen. Vermutlich haben sie einfach nur die Challenges über die Zeit geändert. Challenges haben sie geändert, der Leidens- und Leistungsdruck ist auf jeden Fall, glaube ich, gleich geblieben, was das Ganze angeht. Denke ich auch. Also muss noch mehr leiden für die Leidenschaft, wenn überhaupt. Ne? Also das ist dein Ding jetzt, ne? Ja, also eigentlich ist das Thema der Folge heute. Neuer Podcast. Leiden wir die Leidenschaft. Leiden für die Leidenschaft.
Das ist so eine coole neue Abteilung. Ist schon ja. angemeldet jetzt. Läuft im Hintergrund schon. Aber um kurz nochmal zurückzukommen, worin findest du deinen Ausgleich für dich in diesem ganzen Alltag? Also suchst du ihn in der Familie oder für dich, während du selbst Musik machst morgens, oder ist alles dein Ausgleich? Das ist ein guter Punkt. Eigentlich also die Familie, ich habe eine Tochter seit 1,5 Jahren, will ich das Falsche sagen. Nee, 1,5 Jahren, ein bisschen über 1,5 Jahren. Da hat sich natürlich viel verändert und man hat natürlich die Zeiten neu strukturiert, wo du sonst halt mit meiner Frau irgendwie durch Neukölln noch gezogen bin am Abend irgendwie mit einem Bierchen in der Hand oder so. Du gehst ja halt jetzt mit einem alkoholfreien Bierchen und einem Kinderwagen durch die Gegend. Also eine Nuckelflasche. Oder eine Nuckelflasche, genau. Nee, aber man genießt halt die Zeit und eigentlich das Schöne ist, gerade mit der Kleinen, da vergisst du echt alles drumherum. Da brauchst du nicht mal vergessen, die Notifications auszumachen, da bist du in the zone und da fokussierst du dich auf das Kind, weil nichts kannst du mehr deinem Kind bringen, als wie Zeit mit ihm mit ihr zu verbringen. Und das ist so der eine Ausgleich. Dann ist aber schon, dass ich halt auch trotzdem Musik machen nach wie vor, ist eigentlich mehr Ausgleich als Arbeit für mich. Aber auch irgendwie mal sich hinsetzen, Recherche machen, weil halt Thema AI spannend ist oder irgendwelche Tools ausprobieren, dass ja trotzdem dem Beruf wieder zugute kommt. Das ist schon auch großes Abschalten für mich. Und sonst ist halt noch, ja, keine Ahnung, ein bisschen zocken und mit Freunden treffen, wenn es die Zeit erlaubt. Ne? Da muss man echt die Prioritäten eigentlich auch am Ende für sich setzen. Ne? Und Absolut. wahrscheinlich Familie immer ganz oben. Ja, und dann kommt alles andere eigentlich, genau. oder? Genau. Aber um auch nochmal, du hast das ja gerade schon angesprochen, beruflich hat man ja auch dann Ambitionen. Du bist ja auch nicht nur bei Sequence, du bist ja auch ein wichtiger Teil bei Riverside, dem Studio. Kannst du unseren Zuhörenden und ZuschauerInnen einfach mal beschreiben, in wenigen Sätzen, was genau eigentlich Riverside auch ist? Ja, also Riverside Studios gibt es seit 11 Jahren, gegründet damals und gestartet von Martin Eyrer, der heute noch mein Partner da ist in der Company. Ich bin erst vor 2 Jahren mit eingestiegen in das Ganze. Er hat es damals mit dem Tassilo Ippenberger gemacht, das ist eine Hälfte von Panpot. Die sind damals nach Berlin gekommen, Musik gemacht, waren damals schon Produzenten und haben halt irgendwie Studio gebraucht, ne? Und haben halt nichts gefunden in Berlin und sind dann halt so wie es halt so ist und wie man oft hört in Berliner Stories, durch Berlin gegangen. Da gab ja auch immer noch viel Leerstand und dann haben sie halt in der Pfühlstraße eben direkt an der Spree in Kreuzberg einen Keller gefunden und haben sich da gesagt, okay, da bauen wir jetzt ein Studio rein. Da bauen wir ein. Also, da bauen wir was rein. Und während die eigentlich gebaut haben, kamen ständig andere Leute und sagten, was macht ihr denn da? Ne? Und waren halt interessiert, was da passiert. Und auf einmal haben sich halt mehr und mehr Leute gefunden, die auch ein Studio gebraucht haben und haben mitgeholfen, waren da mit dabei. Und so ist das Ding halt gewachsen, dann natürlich über die Jahre noch mehr. Mittlerweile haben wir 27 Studios, alle in der Pfühlstraße. Also das ist das ganze Media Spree im Endeffekt. Bei uns im Haus ist Flux FM oben im Radiosender, der Fluxbau ist drin. Music Hub, Revolution, Embassy of Music ist drin. Beatport war bis im Herbst drin, die sind jetzt nach London übersiedelt. Aber es sind halt sehr viel Music Industry Companies drin, also Labels, Veranstalter, Promoter etc. und halt wir. Und ja, das ist im Endeffekt, wir sehen uns halt nicht nur als Studiobetreiber, sondern auch als Community. Das ist halt eigentlich das, wo wir, so wie wir zuerst gesagt haben, Musik machen ist einfacher denn je vom Tool-Setting her. Ne? Also die Skills brauchst du trotzdem noch, aber früher brauchtest du halt ein Studio, wo du mal, keine Ahnung, 20, 50, 100.000 Euro gleich mal los warst, dass du überhaupt ein passables Recording schaffen konntest. Heute reicht, teilweise kannst du mit dem Handy schon geile Sachen machen, oder ein Laptop und du kannst eigentlich alles machen. Und du brauchst auch gar nicht unbedingt diesen perfekten Raum.
weil es gibt so viele Beispiele, wo Leute Sachen gemacht haben am Laptop und die sind Welthits geworden mit eigenem Mixing, Mastering. Das geht, also das brauchst du gar nicht so sehr, aber die Community ist halt so wichtig. Also das ist bei uns, wir merken das, wir haben wirklich eine breit gefächerte Community. Wir haben über 50 Residents, also das sind unsere Mieter, die drin sind. Wir haben immer nur Langzeitmieten, also ein Mietvertrag ist mindestens ein Jahr. Weil wir wollen jetzt keine Projektstudios in der Hinsicht haben, sondern wir wollen Leute, die wirklich dauerhaft drin sind, die Teil der Community werden, die auch sehr divers sein soll, also divers in terms of Genres oder in Bereichen, wo sie arbeiten. Das sind Leute natürlich aus dem elektronischen Bereich, aber auch aus dem Hip-Hop, Pop, Rock, Jazz, Leute, die Musik für Film oder Werbung machen, solche Sachen. Diversität natürlich auch in Genderfragen. Da haben wir auch gerade jetzt ein Diversity-Programm ins Leben gerufen, um euch einfach auch da mehr Diversität zu schaffen, weil wir auch eben ganz wichtiges Thema darin sehen und kommt auch super an, läuft eben jetzt seit 2 Monaten. Ja, das ist im Großen und Ganzen so mal auf dem ersten Aufschlag des Riverside. Ja, stimmt, das war ja der Ausgangspunkt noch. Genau. Also auf jeden Fall cool, dass du es einmal so zusammengefasst hast. Also wir gehen auf jeden Fall auch später nochmal darauf ein, diesen Community-Aspekt, wie genau ihr das schafft. Und natürlich auch wie man sich diese Situation, ich glaube 90% von den Leuten, die das jetzt hören, die können sich ja gar nicht vorstellen, ich war ja schon mal da und das wirkt ja auch, das wirkt ja alles auf dich, das sind Studios, du siehst wieder alle rumlaufen, alle am Telefonieren, alle busy irgendwie, das ist super, also das ist halt einfach wirklich viel Tamtam, was da auch gleichzeitig passiert, ne? Ja, es tut sich schon was, ne? So wie ich gerade gesagt habe, wenn du so viele Leute hast, dann ist eigentlich, wir sind 24 Stunden am Tag offen, 7 Tage die Woche. Da gibt es nur ganz wenige Zeiten, wo mal niemand da ist. Also weil du hast die Nachteulen, die halt die ganze Nacht da sind und dann hast du die, so wie ich, eher schon um 7, 8 in der Früh, nachdem ich die Kleinen in die Kita gebracht habe, da reinfährt. Und ja, es hat irgendwie ständig Action. Ja, definitiv. Wie schafft ihr es denn überhaupt, so ein kreatives Umfeld zu schaffen? Also, weil wir sind jetzt schon mehrfach darauf eingegangen, Bedroom Producing ist einfacher denn je. Also jeder mit einem, keine Ahnung, Focusrite Solo und einem MacBook und vielleicht ein paar Bayer Dynamics oder Audio-Technicas kann einen krassen Track machen. Also was ist der Reiz an einem Studio jetzt abseits von der Community unbedingt? Also an sich ist natürlich, man muss sich wohlfühlen in dem Umfeld. Ne? Das ist bei Musikmachen wie bei jeder kreativen Arbeit. Absolut. Wenn du dich nicht wohlfühlst, machst du keine gute Arbeit, weil hast auch keinen Bock hinzugehen etc. Ne? Und es ist natürlich auch für jeden ein bisschen anders. Also du lernst auch Leute kennen, die sagen, hey, ich war jetzt 20 Jahre Homestudio, hat super funktioniert, aber ich kann jetzt nicht mehr. Oder nach 10 Jahren oder so, die dann sagen, ich brauche jetzt mal einen Tapetenwechsel und ich suche ein Studio, habt ihr was? Ne? Also es ist auch von der Seite her, dass dann Leute auch manchmal sagen, genauso, dass sie vielleicht nach 3, 4, 5 Jahren sagen, ey, gehe jetzt wieder lieber ins Homestudio. Ich habe jetzt meine Zeit hier gehabt, war super geil, aber ich möchte jetzt wieder Veränderung haben. Das ändert sich ja auch mit dem Alter und mit zunehmender Erfahrung, wo dich dein Weg hinführt. Ne? Das Studio selber, wie gesagt, das ist schon damals, wie die Jungs angefangen haben, das ganze Ding zu bauen, hat sehr Wert gelegt, dass es schön, aber gemütlich ist, dass die Leute sich selber auch entfalten können. Also unsere Räume sind alle leer, wenn die Leute das mieten. Also da sind keine Absorber, keine Akustik-Treatments drin, keine Tische etc. Da kriegst du nur eine Tür und einen Boden mehr oder weniger und hat die 4 Wände und die Decke drauf, weil die Leute sich selber dann drin entfalten wollen. Ne? Klar, absolut. Also es braucht ja auch nicht jeder Absorber oder halt die... Jeder hat andere Bedürfnisse, oder der eine will es in Rot, der andere will es in Schwarz und so hat halt jeder irgendwie seinen eigenen Touch dann drin. Weil auch jedes Recording, um jetzt mal von der Laienseite auch nochmal zu sprechen, ich bin jetzt nicht der versierte Producer, aber weil jeder hat ja auch unterschiedliche Anforderungen an sein Equipment, an das, was man benutzt. Was würdest du vielleicht auch sagen, ist das, was so...
ich sag mal, wenn jetzt einer sagt, okay, also wir kommen auch gleich noch darauf zu sprechen, so welche Art von KünstlerInnen sich bei euch am Ende bewerben, aber was würdest du sagen, ist das Minimum, was man halt braucht, um da wirklich auch sich was zu errichten, sage ich jetzt mal? Das Minimum, klar, du musst finanziell das Ganze stemmen können. Das sind halt Mietkosten, klar, die da auf dich zukommen. Wir gucken, und das ist halt einer meiner Hauptaufgaben auch drin, sich um die Curation und das A&Ring, wie man in der Musik so schön sagt, zu kümmern. Wer passt denn jetzt dazu? Vor allem, wir kriegen halt Anfragen, wir haben Wartelisten, da stehen sicher 50, 60 Leute drauf, die Anfragen gestellt haben. Ist dann immer die Frage, ob jetzt alle noch aktuell sind, schon wieder was gefunden haben, aber so um den Dreh sind halt 50, 60 Leute drauf und melden sich immer wieder. Das heißt, man guckt sich die Leute mal an, recherchiert ein bisschen, wer ist denn das, wenn man nicht den oder die schon kennt, aber guckt halt ein bisschen Biography an, ein bisschen Portfolio, mehr oder weniger Discography, was die so gemacht haben, und passen die dazu. Und dann, wenn es halt so ist, dass bei uns zum Beispiel ein Resident auszieht, dann guckst du halt, okay, jetzt ist es einer, der rausgeht aus dem Bereich Hip-Hop oder sonst irgendwas. Haben wir vielleicht schon genug Hip-Hop? Braucht man mehr? Braucht man wen anderen? Soll man mal gucken, eher Richtung das oder das zu gehen? Und dann ordnest du halt ein, was auch die beste Variante für die Community dann auch ist. Alright, ey, wirklich, wirklich cool. Aber inwiefern hat sich das Studio, also du bist jetzt erst seit 2 Jahren dabei, ich weiß nicht, inwiefern du darüber jetzt schon urteilen kannst, aber inwiefern hat sich das Studio jetzt seit Gründung verändert? Menschlich, soweit auch technisch gesehen. Naja, seit 2 Jahren bin ich als Teilhaber drin, ich bin seit fast 4 Jahren als Resident drin. Sie kam eigentlich mitten in der Covid-Zeit rein. Was da zu der Zeit, zu heute, hat sich natürlich viel verändert, weil während Covid eigentlich durftest du nicht am Gang draußen sein, du durftest nur raus mit Maske und so. Also da gab es halt sehr wenig Interaktion zwischen den Residents auch, logischerweise, weil halt keiner durfte. Und keiner auch genau wusste, dann war wieder wer krank oder war er nicht krank, und es war halt eine schräge Zeit halt. Wahrscheinlich mit der Kontaktperson, da gab es ja noch die Geschichte damals. Genau, also es war auch für die halt mit Leuten arbeiten, war es sehr schwierig. Du hast ja viele, die ProduzentInnen sind für den oder die, und die dann auch dabei sein sollten eigentlich im Studio und so. Und da war das halt auch alles nicht so ganz so einfach für die. So technisch natürlich hat sich das, was sich überall verändert hat. Früher hatte jeder irgendwie noch ein Mischpult mit drin stehen. Heute mischen die meisten digital und mischen in der Box natürlich. Egal, auch es hat sich, manche Studios, wie Tobi Neumann sein Studio, das ist nach wie vor full analog fast. Er hat zwar seine Digital Workstation drin, aber im Endeffekt ist das immer noch so, wie es war. Ne? Aber technisch würde ich sagen, hat sich nicht so krass viel verändert, außer dass halt neuere Tools drin stehen vielleicht oder neuere Interfaces etc. Der Rest hat sich, glaube ich, gar nicht so sehr verändert. Ich verfolge den Tobi tatsächlich schon etwas länger, und die machen ja auch jedes Jahr oder seit nur 2-3 Jahren jedes Jahr diesen Workshop mit Touching Sound. Ja. Das findet auch im Riverside statt? Das ist auch, also er hat sein Studio, nennt er Apollo Studios. Ne? Genau. Und das ist im Riverside, also ist auch in unserem Komplex drin. Und Tobi ist seit Tag 1 auch Mieter. Und ja, die machen das, ich glaube, sie machen es 2-3 Mal im Jahr sogar. Also das macht mit Anna und mit Namen vergessen. Können wir rausschneiden, ne? Können wir rausschneiden. Nee, aber also der ist da sehr, sehr aktiv mit der Schiene drin und macht halt sehr viel Mixing, Mastering für Gott und die Welt eigentlich. Ja. Geil. Du hast es ja schon beschrieben, also die Künstler in die Art von Studio, was man sich da rein, das ist alles extrem individuell, hat sich jetzt zumindest für mich so angehört. Aber um auch mal zu verstehen, okay, ich bin jetzt ein Künstler, ne, oder eine Künstlerin, die sich da bewerben möchte. Was ist so das typische Profil von den Leuten, die sich bei euch bewerben? Gibt es da irgendwas, was wir vielleicht alle sogar gemeinsam haben, oder sind da wirklich fast nur Unterschiede eigentlich? Kannst du das so ein bisschen benennen?
vermutlich ein bisschen schwer, da so eine Allgemeinheit draus zu formulieren, aber... Das ist eine gute Frage, weil es eigentlich genau auch das betrifft, wo ich mich drin beschäftigen sollte. Okay. Eigentlich geht man aufs Bauchgefühl. Also es ist so bei Leuten, du willst ja nicht den Einheitsbrei haben, du willst ja nicht eben ein Anforderungsprofil haben, Checklist und das muss alles passen. Du gehst bei jedem, du hast Newcomer dabei, siehst aber, da ist ihre Potenzial drin, ihre Engagement drinnen, wo du halt auch das Gefühl hast, okay, der oder die kann es schaffen und wird das auch packen, ne? Weil es geht ja auch darum, du willst ja dich dann jemanden reinholen, wo du dann dir denkst, auch nach 3 Monaten womöglich kann er die Miete nicht mehr zahlen. Ja, ne? Also das soll ja auch Beständigkeit dann drin sein und da hast du eigentlich sehr schnell, kriegt man schon im Normal, also eigentlich ein gutes Gefühl dafür, was nicht heißt, dass auch passieren kann, dass man ins Klo greift, aber im Normalfall, das passiert eigentlich sehr, sehr selten, dass man die Community regelt sich auch selber meistens. Ja. Also die so Self-Policing ist da auch, gibt es eben die eigenen WhatsApp-Gruppen, das, keine Ahnung, wenn eben in der Küche die Sachen rumstehen, wie halt in der WG, dann schickt halt irgendwer mal ein Foto und ein wütendes Smiley rum und sagt, hey Leute, räumt mal eure Sachen weg. Ne? Also das passiert dann eigentlich von selbst. Okay, du sagst ja auch, die Community, wie du schon sagst, maßregelt sich selber in dem Sinne. Also kommt auch ohne Eingreifen wahrscheinlich auch in vielen Momenten klar. Ist die Community selber eine Art von Zielgruppe, die ihr auch erreichen wollt? Oder gibt es da eine Zielgruppe sozusagen? Inwiefern meinst du? Was ich damit meine ist, dass ihr wirklich auch in der Community bestimmte Menschen haben. Also du sagst halt, du willst keinen Einheitsbrei haben, aber gibt es bestimmte Werte, die ihr in der Community sucht? Sagen wir mal vielleicht so, dass ihr oder dass es bestimmte Werte gibt bei Riverside, wo ihr sagt, okay, ihr kommt hier hin, ihr signt hier einen Vertrag. Ja, also das müsst ihr mitbringen, daran müsst ihr euch halten. An sich gehst du von vielen Sachen erstmal schon mal aus in der Musikbranche. Also von angefangen von Weltoffenheit und das hat also gewissen Code of Conduct eigentlich, der gilt, wo du halt sagst, logischerweise keine Diskriminierungen, das Ganze, dass keine AfDler drin sind oder solche Sachen, weißt du, so. Davon gehst du jetzt mal aus in der Musik. Kein Extremismus. Kein Extremismus generell, also auch jetzt nicht nur von der einen Seite. Es soll ja ein entspanntes Miteinander sein, wo dann nicht irgendjemanden aufpusht oder irgendwie so in die Richtung da was treibt. Und natürlich immer mit dem Fokus Musik. Also du hast aber die einen, die sind die kompletten Tech-Nerds und Analog-Gear, so auch wie ein Tobi, da sind auch einige andere drin, die fachsimpeln da halt und du gehst oft vorbei und denkst ja, okay, ich habe 0 Ahnung von dem Ganzen, ich gehe jetzt mal schnell weiter, ne, so auf die Art. Also das ist, und dann hast du die andere Seite, die da eher vom Business herkommt, das gleicht sich eigentlich gut aus. Gleichzeitig verknüpft es halt wieder, wenn ich dann jemanden brauche, der mir irgendwie nerdige Sachen liefern muss, weil ich eine Frage habe, wie funktioniert denn das da? Oder ich möchte mir eigentlich das und das zulegen. Hast du einen Vorschlag, ne? Und dann tauscht du dich da auch schon wieder aus. Und dann sagt Tobi, ist ein Paradebeispiel, der sagt dann, komm mal zu mir ins Studio, ich zeig dir was. Und du kommst dann 6 Stunden später raus, gefühlt, weil du halt alles gesehen hast und dann erst alles kaufen musst. Nee, aber es ist halt, das ist das Schöne dann auch. Du kannst halt versinken in so Nerd-Talks über das Thema. Und das ist dann auch oft auch Freizeit, auch bis zu einem gewissen Grad, weil das ja auch nicht nur Community, es sind ja auch irgendwie Freundschaften, die man da natürlich schließt und dann hängst du halt am Abend nochmal ab und hörst dir gemeinsam Mucke an oder sagst mal, ey, lass mal einen Track zusammen machen, ne? Und dann baust einen Track. Das ist halt dein Ding. Spontane Begegnung auf Augenhöhe. Absolut. Richtig. Okay, wirklich cool. Ich habe auch auf eurer Webseite ein bisschen rumgeschaut und habe dort gesehen, ihr bietet Services wie Mixing und Mastering an. Da ihr ja eher ein Studiokomplex seid und sich Individuen bei euch einnisten oder einmieten,
war meine Frage, also wer macht das dann? Also gibt es eine Person, die eingestellt sein muss, damit sie das macht? Oder wird das dann verteilt? Oder? Es ist da in der Hinsicht niemand angestellt bei uns. Es ist nicht so, dass wir es weitervermitteln. Also wenn jetzt jemand fragt, hey, ich suche einen Mixing Engineer oder einen Recording Engineer oder einen Producer oder Mastering, dann siehst du meistens schon raus, okay, was für ein Genre ist die Künstlerin etc. Dann kannst du es zuordnen. Dann kannst du sagen, ey, dafür passt der Henne oder Tobi oder der oder die und dann schickst du eine E-Mail raus oder quatscht mit den Leuten schnell mal und sagst, hey, ich habe da jemanden, bist du interessiert, dann verknüpfe ich euch. Also das ist dann eher aus der Hinsicht, dass wir da sagen, machen wir so. Also, wir machen es nicht in-house dann mehr. Also schon in-house, aber nicht jetzt unter dem Namen. Ihr vermittelt in den wir vermitteln die Leute. Ihr nutzt das Netzwerk im Endeffekt, was ihr vor Ort habt. Genau. Okay. Genau, also du hast ja schon gesagt, ihr habt eine starke Community, beziehungsweise ihr nutzt diese Community, um diese Leute miteinander zu verbinden. Wenn ich jetzt ein Mixing brauche oder wenn ich jemanden beim Mastering brauche, gibt es da aktive Maßnahmen, die ihr treffen müsst, um diese Community zusammenzuhalten? Oder gibt es da spezifische Dinge, die ihr tut, um das zu schaffen? Oder? Ja, einerseits weißt du natürlich, du kennst natürlich deine Residents da drin, also du weißt, was wer anbietet im Endeffekt. Wir machen halt nach wie vor einmal im Monat im Schnitt, meistens ist es irgendwie so der erste Donnerstag im Monat, machen wir so Roundtables. Da werden halt alle eingeladen. Manchmal kocht irgendjemand aus der Community. Wenn irgendwelche neuen Members kommen, dann kochen die für alle, die dann kommen. Hast du dann im Normalfall, also bei alle kriegst du nie an einen Tisch, außer Weihnachten schaffen wir meistens so ziemlich viele. Aber sonst, weil die meisten halt auf Tour sind oder unterwegs sind. Aber dann hast du halt 20, 30, 40 Leute und dann tauscht man sich aus und dann lernen sich auch die Residents untereinander kennen. Weil viele haben ja auch extrem unterschiedliche Schedules. Die einen kommen eben morgens rein und die anderen kommen erst um 22 Uhr rein und die sehen sich eigentlich normalerweise nie. Ne? Also und da kommen dann schon oft auch Symbiosen raus, wo einer merkt, hey, das ist ja eigentlich der perfekte Partner, mit dem der mir meine Mixes machen kann oder meine Arrangements machen kann. Also das ist eher von der Seite, das was aktiv betreiben. Des Weiteren ist halt bei mir auch noch viel diese ganzen Business Corporations eben, dass du dann halt Leute auch nochmal weitervermittelst, weil irgendwer sagt, hey, ich bräuchte einen Deal mit Firma XY, kannst du da eine Connection schaffen. Ne? Also es hört sich so an, als wäre es eigentlich eine sehr friedliche Symbiose, beziehungsweise ja, dass es einfach ein gutes Miteinander immer gepflegt wird. Und den Spruch hast du mir wieder in meinem Gehirn aufgeweckt, sage ich mal, mit diesem auch ein Tropfen Gift kann einen ganzen See zum Vergiften bringen, was auch immer. Ja. Also schwarze Schafe treten immer auf. Wie geht man mit Menschen um, sage ich mal, du hast diese Community und da ist jemand, okay, der fällt jetzt eigentlich gar nicht so gut rein und das merkst du oft erst im Nachhinein vielleicht. Ja, ne? Meistens erst nachhinein dann. Wahrscheinlich eher immer oder meistens im Nachhinein. Wie geht man damit um? Wie geht ihr damit um? Ja, wir hatten das, wie gesagt, jetzt auch nur einmal zum Beispiel so einen richtigen Fall. Der Rest ist eigentlich immer Self-Policing, das ist immer wieder beim Thema. Da kommt dann vielleicht mal ein anderer oder kommen Residents und sagen, hey, der oder die, das oder das, also und dann regelst du das und dann auch bis sich die Leute, gerade neue Leute, an so ein Umfeld gewöhnen, dauert es auch manchmal. Das ist auch dann auch nie bös gemeint von irgendjemandem und das regelt sich dann eigentlich sehr gut. Klar hast du mal Leute dabei, die sich halt nicht anpassen wollen oder nicht eingliedern wollen, aber eher dann auch noch Stress machen und für ein unsicheres Umfeld sorgen irgendwie, wo du dann sagst, wo Leute, wie gesagt, bei einem Fall hatten wir es eben dann so, dass wir auf einmal gemerkt haben, hey, Moment mal, die anderen Residents gehen gar nicht mehr, da sitzt keiner mehr beim Essen auf einmal im Pianoraum vorne, wo sonst mittags die Leute am Essen sitzen oder Kaffee trinken und da ging es dann relativ schnell, war klar, warum. Ne? Und dann war es halt in dem Fall so, dass die Person hat dann halt auch noch einige Hausregeln gebrochen und dann musste man halt nach 3 Monaten die Notbremse ziehen und sagen, ey, sorry, es geht so nicht weiter und müssen uns nach einem neuen umsehen.
So Sachen gibt's, aber das ist auch das, was wieder zeigt, wie wichtig diese Kuration ist, wo wir auch wieder gelernt haben, ey, wir müssen uns die Leute vielleicht doch noch mal ein bisschen genauer auch angucken, weil wie gesagt, davon profitieren ja alle. Es ist nicht nur der eine, du willst ja auch Ruhe haben, du willst ein entspanntes Umfeld haben, wo sich die Leute wohlfühlen. Und gleichzeitig schweißt die Community im Nachhinein aber auch wieder noch mehr zusammen, weil die halt auch sehen, hey, so geil kann es sein, wenn alles passt, ne? Ja, definitiv. Absolut. Welche Tipps hast du denn für Producer, die, sag ich mal, so fortgeschritten sind, dass sie sagen, okay, jetzt meine eigenen 4 Wände habe ich durchgespielt, ich schaue mich nach einem Studioplatz mal um. Gibt es da irgendwie vielleicht 1, 2 Sachen, die du den Leuten mit auf den Weg geben kannst? Naja, wie gesagt, das ist so wie bei allen. Es ist eine Investition im Endeffekt in einen selbst, in die eigene Zukunft, die man da trifft. Man muss natürlich, so wie bei jeder Investition, abwägen, zahlt sich die auch aus für mich. Ne? Also man sollte jetzt, glaube ich, nicht glauben, man geht bei uns rein und dann ist man da gefragt und hat Jobs ohne Ende. Das ist ähnlich wie SAE-Beispiel. Bei uns war es ja auch so, dass Leute da drin waren, die geglaubt haben, wenn sie dann rauskommen, dann sind sie Engineers und kriegen Jobangebote ohne Ende. Das ist so dieses bisschen naive Herangehen. Ne? Also man muss sich immer bewusst sein, okay, ist eine Investition, das kostet Geld. Ja. Wie gesagt, das ist auch ein Grund, warum wir sind sicher nicht günstig in der Hinsicht. Das soll auch, also im Berlin-Vergleich sind wir da mit den, sage ich jetzt trotzdem, Premium-Studios auf einer Ebene. Aber es soll ja, und manche sagen auch, es soll ja oder es muss auch ein bisschen wehtun, damit du auch angetriebener wirst, damit, also dass du halt dahinter bist. Ne? Weil dann, wenn es halt was kostet, dann sagst du, okay, ich muss das jetzt auch nutzen. Wir hatten es, glaube ich, in einem anderen Gespräch mal, gibt so einen typischen österreichischen Spruch, wo man sagt, eben was nichts kostet, ist nichts wert. Ja. Und es ist aber auch so, wenn ich dir jetzt ein Pair Headphones schenke, die 1.000 Euro kosten, freust du dich wahnsinnig drüber, aber du wirst sie nie so wertschätzen, als wenn du selber dafür gearbeitet hättest oder ich sage zu dir, hey, weißt was, ich gebe dir einen Special Price, mach statt 1.000 Euro 500. Du hast eine andere Wertschätzung dafür, wenn das Ding was kostet, als wenn es für Umme ist. Ne? Und das hat an sich nur mit der Psyche des Menschen ist ganz normal. Es ist reines Mindset, wenn man es eigentlich Mindset, so sieht. Genau. Man bestimmt halt seinen Lifestyle oder auch zu einem gewissen Grad damit, weil, also ich habe mir gerade Gedanken gemacht darüber, so 1.000 Euro würde mich schon im Monat, also wenn ich jetzt noch Vollzeit arbeiten würde, sehr hart einschränken. Aber in Wirklichkeit kann man es ja auch einfach umdrehen und sagen, ey, das ist keine Einschränkung mehr von meinem Gehalt, sondern das ist einfach ein Lifestyle, den ich mir jetzt setze. Absolut. Einfach zu sagen, so, okay, ich bezahle jetzt für dieses Studio, ich habe eine Hälfte im Monat kein Geld für Essen, das heißt, ich muss jetzt im Studio sein und versuchen, das Essen zu erarbeiten. Absolut, man muss es als Investition und als Business sehen. Es ist so, wie wenn du halt ein Startup hast oder Company bist, dann musst du ja auch irgendwo arbeiten. Ne? Also du musst auch ein Office mieten oder gehst in einen Coworking Space oder so, irgendwas in die Richtung. Und da suchst du dir auch das aus, was dir am meisten weiterbringt. Ne? Du willst jetzt nicht ein Office, nur weil es günstig ist, in keine Ahnung, irgendwo nach Brandenburg rauszugehen, wo kein Mensch ist. Ne? Weil da hast du halt kein Netzwerk, da kannst du niemanden treffen, musst immer 3 Stunden, aber hin und retour fahren und so, und dann hast du keinen Bock am Abend mehr und dann verlierst du halt auch den Anschluss dran. Ne? Absolut. Und das ist halt schon auch bei uns natürlich mit dem Standpunkt in Kreuzburg. Wir sind mitten im Herzen von Berlin im Endeffekt. Jeder kann nicht sofort hinfahren, du bist von überall leicht erreichbar. Und die Nachbarn drumherum ist auch viel Musikindustrie. Das heißt, die Leute verbinden dann auch gleich ihre Meetings da und so. Also, ich wollte gerade sagen, ihr habt ja Universal eigentlich quasi mit einem Paddelboot direkt gegenüber. Stimmt, so. Ja, die sind ausgezogen. Ach, stimmt. Universal die Beleuchtung ist ja auch nicht mehr da. Stimmt, nee, das ist mir aufgefallen. Universal ist weg. Okay, die haben ein neues Ding gebaut. Es wird zu spät fertig, wie so einiges in Berlin, weil man später wird. Schaut uns an den Flughafen. Genau. Wobei, das dürfte so ein
deutsches Phänomen sein. Irgendwie mittlerweile Stuttgart braucht ja auch ewig mit seinem Bahnhof. Die Bahn ist ja sowieso ständig dahin. War ja gestern beim Fußball sogar so, dass die Holländer mit dem Bus, mit dem Flieger landen mussten. Die haben es mal rechtzeitig geschafft, ja, irgendwie sowas. Aber sind raus. Sorry, Holland. Ja, also wie gesagt, das ist, du brauchst schon gewisse Barrieren, die auch wehtun, glaube ich. Wie gesagt, deswegen, du musst ja auch ein Studio dann noch einrichten. Also da kommt ja auch noch on top. Also da bist ja schon mal eine kleine Stange Geld los. Ja, definitiv. Aber das ist halt Teil des Investments in deine eigene Zukunft dann da drin. Klar. Wie viele Mitarbeitende seid ihr denn in dem Studio? Also die nur für die Instandhaltung und die neuen Leute sorgen? Ja, wir haben unseren Samuel, Shoutout, der unser Studiomanager ist und dann alles eigentlich macht von den Events auch drin. Wir haben ja einen Eventraum auch noch, bis um die ganzen Wehwehchen der Residents, wenn irgendwo was nicht klappt, wenn irgendwas nicht funktioniert. Und dann haben wir noch einen Werkstudenten mit drin, den Fabian, auch Shoutout natürlich. Shoutout an alle von Riverside, auf jeden Fall. Und eigentlich, das sind eigentlich die zwei, die den Laden, also das operative Geschäft leiten. Der Martin und ich bewegen uns eher im organisatorischen, halt, so wie ich gesagt habe, bei mir halt viel Richtung A&Ring und Business Corporations. Gleichzeitig halt sind wir auch die irgendwelche neuen Konzepte uns überlegen, okay, wie können wir auch das Riverside future-proof machen, dass wir auch auf die nächsten 10, 12 Jahre, 15 Jahre da ein gutes Studio liefern. Ne? Geil, eigentlich klaue ich ihm gerade den Vortritt, aber ich muss da direkt an die Frage einmal anknüpfen. Du bist gerade bei Expansion. Gibt es denn Pläne, jetzt das Studio vielleicht auch aus Berlin rauszuholen, jetzt einen neuen Standort vielleicht in London mal aufzumachen oder in anderen großen musikalischen Städten? London macht seit Brexit nicht mehr so viel Sinn. Okay. Also ich habe lange in London gelebt und ich habe immer noch eine starke Verbundenheit zu der Stadt, weil irgendwie noch nach Berlin immer noch die zweite Lieblingsstadt irgendwie ist. Aber da hat sich halt viel verändert jetzt natürlich, eben gerade durch den Brexit. Sind viele Studios gestorben über die letzten 20 Jahre, also massiv vieles. Es gab Pläne, in Hamburg mal was zu machen, das wird dann durch Covid durchkreuzt. Da war eigentlich die Planung schon relativ weit. Jetzt tatsächlich gibt es in Berlin Ideen für einen zweiten Standort noch einmal, wo wir in Neukölln noch mal was starten können. Wird man sehen, in welche Richtung das auch geht. Es wird gar nicht so sehr Richtung vom Konzept wahrscheinlich gehen, so wie es Riverside an sich auch mit den vielen Projektstudios und so weiter ist, sondern wir haben auch eine sehr große Nachfrage Richtung Dolby Studios, weil halt das auch immer ein wichtigeres Format wird, gerade durch neue Konsumformen von Musik in Games, in Spatial Audio Experiences, im Metaverse. Absolut. Und da wird schon sehr viel gemacht. Die Anfrage ist sehr groß. Da haben wir einfach nicht groß genug Räume und teilweise, da wir im Keller sind, großteils auch nicht die Raumhöhen dafür. Und da ist schon die Überlegung, man könnte dort wirklich so einen Hub für Dolby Studios auch machen. Wird man sehen. Also es wird sich zeigen, das ist vielleicht ein Ding in den nächsten 1-2 Jahren, das wir verwirklichen wollen. Der Rest ist immer wieder, es gibt die Überlegungen. Gab auch immer wieder mal Überlegungen, im Süden was zu machen, da es ja doch einige Orte gibt, wo eigentlich relativ viele Musiker und ProduzentInnen sind, die eigentlich dort halt dann in ihren Häusern oder Wohnungen produzieren und dann halt eigentlich auch gerne in so Komplexen wären. Also Stichwort Lissabon zum Beispiel oder so. Also gibt immer wieder mal Überlegungen. Gleichzeitig sagt man sich dann, eigentlich läuft es hier ganz gut, soll man es sich antun, es ist wieder mehr Arbeit, dann hast du noch einen zweiten Standort mit der Hin- und Her-Travelerei. Manchmal ist vielleicht dann auch wieder ganz gut so, wie es ist. Muss man schauen, wenn die Opportunity gut ist und wenn es Sinn macht. Aber wo wir schon von Zukunft und Opportunity sprechen, das hat mir sowieso schon die ganze Zeit auf der Zunge gebrannt. Du bist ja auch ein Freund von AI, von innovativen Technologien, die man
ne, Dolby hast du jetzt auch angesprochen. Gibt es da konkrete Pläne, was man jetzt relativ zeitnah, also sprechen wir jetzt mal von den nächsten 1 bis 5 Jahren, was ihr vielleicht auch plant einzusetzen oder was es auch schon gibt, was vielleicht auch andere noch gar nicht so kennen? Also was es geben tut, einiges schon. Wir sehen halt, dass wir Need gerade haben, weil auch die Anfragen da sind. Immer wieder auch für Podcast-Recordings zum Beispiel. Ja. Also Podcast-Videocast, weil es meist ja mittlerweile mit Bild auch ist. Ne? Gibt es ja auch jetzt relativ neu bei Spotify. Shoutout an Spotify, danke. Vor allem auch mit Möglichkeiten, das in einem Greenscreen zu machen oder mit Greenscreen zu machen. Gleichzeitig aber auch für Livestreams, also für Musik-Livestreams oder jeglichen live gestreamten Content eigentlich auch, bis hin zu Social Media oder halt Recorded Sets, ein DJ-Set oder eine Band aufzunehmen und einen Hintergrund zu bauen, der dann in der virtuellen Welt stattfindet. Also da gibt es ja dann, ist eigentlich grenzenlos die Möglichkeit. Und da sind wir gerade so in der Konzeptionierung für einen Plan eben in dem Lab, das wir haben, das unser Veranstaltungsraum ist, wo wir sagen, okay, da wird es eine Corner geben, da wird es einen Bereich geben, wo man dann eben auch relativ schnell mit Plug and Play rein kann, sich sein Setup zurechtlegen kann und kann da eben einen Podcast/Videocast aufnehmen oder kann eben einen Livestream machen. Und die einerseits die Residenz ist der Need da, also da kommen die Fragen aber auch von extern. Das kann man dann auch extern sehr gut vermieten. Und da sind wir gerade in der Planung eigentlich jetzt so drin, dass wir gucken, okay, was braucht man denn alles? Das ist ja auch wieder, sind Investitionen, aber müssen sich natürlich auch dann wieder tragen. Klar. Aber das ist so einer der Schritte, die wir gerade machen. Gleichzeitig bauen wir gerade an einer sogenannten RS-Base. Das ist eine Riverside Base, ist eine App, die eine Music Community werden soll. Also denkt an LinkedIn /Discord /Reddit, wo du eine App hast, du bist Mitglied einer Community, startend aus dem Riverside Studios, die halt eine Trusted Community ist auch, aber dann kommen halt Partner dazu, wie vielleicht die Studenten der SAE oder Studenten der NYU, mit denen wir sehr viel kooperieren, die sind eben auch Kooperationspartner von Riverside, aber auch Music Industry Experts. Also wir reden da mit verschiedenen Partnern aus der Industrie, die dann ihre Mitglieder mit reinholen. Und auch da wieder ist das Wichtige, es muss kuratiert sein. Also der Martin spricht auch immer wieder, bringt da ein perfektes Beispiel. Clubhouse, können sich die meisten wahrscheinlich noch erinnern, in Covid-Zeiten, eine App, die durch die Decke ging. Ach, ja, stimmt. Und kannst du doch noch erinnern. War das dieses Hausparty-Ding? Du hast es, es war ein Sprachchat und du wurdest du hast die App, du hast Zutritt nur gekriegt über einen Invite. Und jeder, der drin war, hat irgendwie am Anfang überhaupt nur ein Invite gekriegt. Das heißt, du hast sehr gut überlegt, lade ich jetzt dich oder dich ein. Ne? Kannst natürlich sagen, wenn ich dich einlade, kannst du ihn einladen, aber es war relativ streng kuratiert, wer darf denn da rein? Du hast halt ein verknapptes Angebot. Du hast ein verknapptes Angebot, war das genau. Genial, das muss man sagen. Und das war halt zu Covid-Zeiten, wo jeder zu Hause saß, hast du dann auf einmal, gab es einen Music Industry Tech Talk oder Techno Talk und dann warst du da mit 20 Leuten drin. Und da war aber Richie Hawtin dabei, da war Carl Cox dabei, da waren irgendwelche Tomorrowland-Veranstalter drin, da waren echt Leute drin, wo du so Professionals, die man kennt, wo du wow warst, weißt du, so, und jeder saß irgendwie zu Hause am Klo oder sonst so und war halt in dem Chat drin und du konntest aber auch reden, also mit den Leuten. Das war halt wirklich wie ein Panel-Talk bei einer Conference mit Publikum. Ja. Und dann hat natürlich Clubhouse war die Idee wahrscheinlich auch zu verkaufen, Investments zu kreieren, weil du musst ja auch ins Wachsen gehen. Und dann haben sie halt die Gates geöffnet und haben halt gleich mal, jeder hat 5 Invites, dann waren es irgendwann 10 Invites. Und auf einmal war halt jeder Typin drin, die halt nichts damit zu tun hat. Und dann waren halt in so einem Talk, wo vorher 20, 30 spannende Leute dabei waren dann auf einmal 2000 dabei, wo 90% nur Quatsch im Kopf hatten und dann kam es zu keiner Diskussion mehr und auf einmal ist die Plattform, die ganzen wichtigen Leute sind rausgegangen und jetzt, die Plattform gibt es immer noch, aber ist völlig uninteressant. Ne? Also ich habe bis gerade ehrlich gesagt vergessen, dass es das mal gab. Ich glaube, man vergisst es auch. Also ich habe auch zuletzt mal googeln müssen oder schauen müssen, ob es es noch gibt. Es ist noch da.
Aber wie gesagt, das ist halt, die haben auch den Absprung verpasst im Endeffekt dann auch. Oder halt waren dann vielleicht in dem Moment zu geil auf die Kohle, die sie kreieren hätten können. Vielleicht auch was. Aber das zeigt halt, wie wichtig das ist und das bauen wir halt eben auch gerade. Schon wieder. Aber wird auch in den nächsten Monaten an den Start oder Wochen, Monaten an den Start gehen, wo man eben als normaler Besucher einfach nur ein bisschen Übersicht, News kriegt. Aber wenn man dann auch Mitglied ist, da kann man einen Antrag stellen, das wird dann bewertet, ob das Sinn macht, dass man mit rein ist oder nicht. Dann hat man natürlich Zugriff auf verschiedene andere Bereiche auch drin. Es können auch Musikindustrie-Jobs sein oder whatever. Also alles halt rund um die Musikindustrie. Aber ihr wollt halt die Idee von Clubhouse, hieß das nochmal? Ne? Ja, nee, also das Beispiel Clubhouse war nur mit der Kuration, warum die Kuration so wichtig ist. Also es ist eher eine Plattform, so eine Mischung aus LinkedIn und Discord, würde ich jetzt erstmal sagen, wo du einerseits du hast viele Foren, viele Bereiche, wo nur gewisse Leute Zutritt haben, aber du hast auch du kannst Jobs reingeben, du kannst Produkte bewerben, etc. So in die Richtung. Mega cool. Spannend. Mega cool. Möchtest du daran anknüpfen oder? Ja, da bist du jetzt tatsächlich dran. Ja, weil mich interessiert ja auch, du hast es ja schon angesprochen, ihr habt ja nicht nur Künstlerinnen als Kunden, sage ich jetzt mal, sondern die GEMA ist bei euch auch, hat Mieter oder Mieterin, ich weiß nicht, wie man die GEMA gendern kann, aber auf jeden Fall GEMA Music Hub. Das GEMA. Das GEMA. Gibt es da, also du hast auch vom Diversity Project, hast du schon angesprochen, welche Art von Zusammenarbeit findet dann mit diesem statt, weil es ja nochmal wahrscheinlich anders ist als ein Resident oder ein Künstler oder eine Künstlerin, die da ist. Ja, in dem Fall ist es so, dass die GEMA tatsächlich das erste Mal in ihrer Geschichte ein Studio hat auch. Ist bei anderen Verwertungsgesellschaften durchaus auch mal üblich, dass die das haben in England oder Frankreich. Die sind zusammen mit Embassy of Music / Music Hub, ist auch ein Konstrukt, Mieter eben, das ist das Studio 2 bei uns. Und die einerseits vermieten die oder stellen es ihren Künstlern bereit. Also du kannst es halt als GEMA-Mitglied zu Special Rates mieten, dieses Studio. Teilweise haben sie auch irgendwelche besonderen Artists, die da reinlassen, machen aber auch eben auch da mal einen Podcast oder ein Interview drin oder Shootings. Und gleichzeitig veranstalten sie bei uns, jetzt glaube ich, dieses Jahr sind es 8 Songwriting-Camps in den Riverside Studios. Davon sind auch 2 Female Songwriting Camps. Also da nehmen die dann ihr Studio, aber meistens noch auch 2, 3 andere Studios von Residents in Beschlag, mehr oder weniger. Und dann hast du halt da 20, 25 Songwriterinnen, ProduzentInnen, die halt dann eigentlich wild drauf losproduzieren. Und es ist eine enorme Energie. Also ich habe mir das mit so einem Songwriting-Camp eigentlich nie so vorstellen können, weil ich nicht so der Typ dafür irgendwie gefühlt bin. Aber was da dann eigentlich auf einmal für eine Energy durch den Raum geht, ist enorm, wenn da so 20 Kreative aus verschiedenen Bereichen eben, weil SongwriterInnen und ProduzentInnen und BeatmakerInnen und so weiter, und dann finden sich 3, die zusammensitzen und irgendwie da in 2 Tagen 2, 3 Tracks schrauben, ist dann schon geil. Also solche Sachen macht die GEMA dann da sehr viel. Ja. Auf jeden Fall ein großer Traum von mir im Alter, irgendwann mal sowas zu machen, definitiv. Vor allem, wenn du der Veranstalter von sowas bist. Genau, Absolut. genau. Das ist auch momentan, man sieht das auch jetzt immer mehr wieder, das gab es früher, es war mal eine Zeit so ein bisschen eingeschlafenes Ding mit so Songwriting-Camps, aber ist heute, gerade auch weil KünstlerInnen merken, dass diese Kollaborationen so wichtig sind, auch in Form von Sichtbarkeit, weil wenn ich mit euch jetzt einen Track mache, dann ziehe ich auch eure Fangruppe an. Definitiv. Und umgekehrt, ne? Und man kann halt seine Fans einfach erweitern, ne? Weil der eine oder andere bleibt dann hängen dabei und sagt, ey, Albert ist eigentlich auch ganz cool, ne? Ich folge dem jetzt auch mal. Und so funktioniert das halt, und das bei Songwriting Camps eigentlich eine sehr, sehr geile Synergie da. Absolut. Ja, was würdest du denn einem jüngeren Ich von dir mitgeben, wenn du jetzt zurückblickst, 10, 20 Jahre Geschichte schon, was hast du 1, 2 Sachen, die du dir einfach mitgeben könntest auf dem Weg? Ich mir selber.
Öfter Nein sagen, selbstbewusster sein, also sich nicht also öfter mal mehr an sich glauben und nicht so sehr auf andere, um irgendwie Bestätigung zu gieren, wenn man so sagen will, so, wo man halt denkt, ich weiß nicht, keine Ahnung, ja, also wo man zu viel oft an andere hängt als an sich selber. Das sind eigentlich so, den Rest würde ich genauso machen. Ich glaube auch mit allen Ups und Downs, also auch mit allen positiven wie negativen Dingen, weil aus den negativen lernst du mehr als aus den positiven meistens. Die gewisse, den Crap musst du auch mitmachen. Das ist auch immer so ein Ding, das leider bei uns in unserer Kultur in Europa sind Fehlschläge nicht so gern gesehen. Das ist eben gleich als Versagen und als, ich weiß nicht, was wir jetzt gesehen. Gerade in der Businesswelt habe ich das halt schon auch mitgenommen. Wir arbeiten halt sehr viel mit US-Companies auch zusammen, jetzt von der Sequence-Seite auch her. Da bist du eigentlich gar kein richtiger Geschäftsmann, wenn du nicht mal irgendwas auch ins Sand gesetzt hast. Weil die halt auch sagen, du kannst nur guter Geschäftsmann sein, wenn du auch mal ganz unten warst oder wenn du das auch erlebt hast, wenn es sehr eng ist, weil du sonst nie wissen wirst, wie du in Stresssituationen oder in Paniksituationen umgehst. Und das lernst du daraus. Und die gleichen Fehler, wenn du die gleichen Fehler zweimal machst, dann kann dir auch keiner helfen, dann bist du selber schuld. Aber im Normalfall lernst du daraus und machst das nächste Mal besser und optimierst halt so lange, bis du so weit kommst, oder dahin kommst, wo du hin willst, irgendwie auch. Ich glaube auch allgemein im Bereich Musik, Kunst, in dem ganzen Ding sind Fehler ja mit einer der erwünschtesten Sachen. Also durch Fehler entstehen die geilsten Dinger. Also so irgendwie, man bleibt eine Stunde zu lange im Studio und dann trifft man halt doch noch irgendwen oder jagt sich keine Ahnung. Ja, oder du machst irgendwie auf dem Synthi, stellst irgendwas ein und willst eine Hookline einspielen oder irgendwie einen Sequencer programmieren und machst irgendwie einen Fehler, weil du ihn nicht auf 8 Steps, sondern nur auf 7 Steps hast und denkst dir, ey, das ist eigentlich gerade so geil, rhythmisch, dass jetzt schon wieder geil wird, der Groove jetzt funktioniert dann. Ist ja nicht der Fachbegriff auch bei den Producern, sagen wir mal so Lucky oder Happy Accidents irgendwie, also genau. Ist aus Versehen passiert, aber es ist trotzdem geil am Ende. Shoutouts wieder an Bob Ross an der Stelle, Happy Little Accidents. Ja, genau. Das ist immer das Wahre gewesen. Genau. Wir haben jetzt davon gesprochen, was du jetzt, sag ich mal, rückblickend anders gemacht hättest. Um jetzt auch mal wieder auf das Generelle zu kommen, auch, was glaubst du, wird in den nächsten 10 Jahren noch auf Riverside zukommen? Wo glaubst du, werdet ihr euch hinentwickeln? Beziehungsweise, ob überhaupt noch in den nächsten 10 Jahren, welcher Bedarf wird überhaupt existieren in unserer immer weiter digitalisierten Gesellschaft? Ne? Ich meine, das große Challenge ist, kann man die Frage auf 2 Sachen aufteilen. Das Riverside einerseits mit dem Community-Faktor, den man hat, man muss halt ständig beobachten, evaluieren und dementsprechend sich anpassen. Also die Richtungen anpassen mit verschiedenen Needs, die man hat. Vielleicht wird es eine andere Mischung an Artists sein. Vielleicht werden es doch auf einmal mehr Music Tech Businesses, kleine, also One-Man-Shows sein oder so. Vielleicht wird es, gerade AI natürlich liefert gerade massiv viel. Dann kommen wir eben zum zweiten Punkt. Was wird Musik sein in 10 Jahren? Ja. Ne? Es wird schon mehr Musik denn je. Es wird schon mehr Musik denn je produziert. Ich meine, du hast jeden Tag 100.000 oder 80.000 neue Tracks auf Spotify, wovon 47% dann nicht mal ein Play kriegen. Das ist das nächste generell von der ganzen Musik. Es ist absurdum eigentlich, dass die Leute nicht mal ihren eigenen Track einmal zumindest spielen. Oder die Mutter spielt ihn wenigstens einmal ab. Eben, aber das ist, wie gesagt, das ist immer wieder ein Phänomen, dass Leute Sachen produzieren und hochladen und eben, ich würde halt zumindest hingehen und meinem Track einmal ein Play schenken. Aber gut, vielleicht wollen sie es auch selber gar nicht mehr hören. Und jetzt natürlich mit AI, mit Generative AI wird sich natürlich massiv viel ändern. Also einerseits in der Geschwindigkeit, wie man produzieren kann, da reden wir jetzt noch gar nicht nur von den Udios und Sunos dieser Welt, die eben komplette Tracks auch machen. Das wird auch immer mehr, wird auch natürlich Jobs kosten. Also ja klar, wer braucht dann heute noch Fahrstuhlmusik, die programmiert ist oder für viele solche Einsatzgebiete, wo man gar nicht so richtig hinhört, das kannst du Generative AI machen lassen. Das ist
auch völlig legitim. Frage ist da immer, wo wurde das Model trainiert? Ne? Dann sind wir wieder immer in der Rechtsfrage. Ja. Aber jetzt für den normalen Produzenten hat sich ja schon viel geändert, auch im ganzen Tooling. Also wenn ich mir angucke, was Isotope oder andere Hersteller an EQs, an Kompressoren, bis hin zum Mixing schon schaffen. Und wir sind ja gerade erst am Anfang. Ja. Also es wird sich schon, AI wird eine Challenge sein. Ich sehe es aber überhaupt nicht negativ, weil ich bin da eher auf der Welle, wo man sagt, embrace it, use it. Wenn du es verwendest, kannst du auch mitbestimmen, wo die Reise hingeht. Ja. Und Nile Rodgers hat das sogar gesagt, ne? Der Ski-Gitarrist, wo er gesagt hat, embrace it, use it. In den 70er, 80ern haben halt auch alle gesagt, wie die ersten Drumcomputer kamen, oh Gott, das ist das Ende der Welt, es wird keine Drummer mehr geben und es wird alles ersetzt und nur mehr digital und Ding. Was ist passiert? Drummer sind immer noch da. Mag manche freuen und manche nicht, die einen Nachbarn als Drummer haben, aber sie sind immer noch da, Gott sei Dank. Und es sind aber ganz neue Genres aus Musik daraus entstanden. Klar. Wir hätten kein Hip-Hop und kein Techno. Nicht mal hier. Ja. Wir säßen wahrscheinlich nicht hier zu ja. dem Talk, weil wir keine Leidenschaft für elektronische Musik hätten. Ne? Also das ist, und das wird mit AI genau das Gleiche sein. Wohin die Reise geht, das ist halt immer, dieses Ungewisse schreckt natürlich Leute ab. Aber das ist ja das Schöne auch gleichzeitig dran, dass man es nutzen kann und gucken kann, was kommt dabei raus. Damals hat man ja auch gesagt, ja, Autos, das wird sich bestimmt nicht langfristig durchsetzen. Ja, dann ist der Beruf des Kutschers halt ausgestorben am Ende. Aber was wir jetzt wieder eine breite Palette bekommen haben an Jobs, und das ist ja in jedem Bereich so, Internet, das hat auch nochmal alles verändert. Ja, also das ist ja nochmal auf unser Beispiel, hier stehen 2 Plattenspieler, ist ja auch einfach ein Medium aus einer anderen Zeit und es gibt halt wirklich immer noch Leute, die einen 20-Kilo-Koffer mit sich durch die Weltgeschichte schleppen. Es ist, wie gesagt, ist ja auch fair enough, wenn du Bock drauf hast, aber die meisten haben halt keinen Bock mehr drauf. Ne? Ich bringe immer das Beispiel, ich war selbst nicht dabei, aber wenn der erste Höhlenmensch irgendwie Feuer gemacht hat in irgendeiner Höhle wahrscheinlich, haben auch Leute gesagt oder andere gesagt, lass das mal lieber, ist heiß oder so wie hier, ist heiß, nee, aber ist vielleicht nicht so geil oder du erzürnst irgendwelche Götter. Lass das mal lieber. Man hat es trotzdem gemacht und dadurch haben wir jetzt auch leckeres Essen. Ja. Authentizität ist im Endeffekt das Wichtigste. Man muss es halt für sich auch richtig rüberbringen, glaube ich. Und verwenden und ausprobieren. Wenn man draufkommt, bei AI ist natürlich das Thema, ja klar, das Ding geht auch nicht mehr weg. Also das muss man sich schon bewusst machen, wenn Leute jetzt meinen, nein, das Ding bleibt und das wird meiner Meinung nach das nächstgrößte Ding nach dem Buchdruck irgendwie, was die Menschheit schon sehr nachhaltig verändern wird in den nächsten Jahrzehnten und Jahrhunderten. Ich nutze kein Google mehr. Ich sage ehrlich, sei denn, ich suche Webseiten aktiv. Ja. Nee, also wenn ich eine Antwort will, wo man früher wirklich so einen Satz in die Google-Suchleiste reingeschrieben hat, also ich war zumindest so ein Opfer, aber es ist halt so einfach. Es ist bei mir genauso, einfach. ChatGPT oder Gemini ist offen und keine Ahnung, ich habe ein AI-supported E-Mail-Programm, das die Sachen filtert vorher schon, ob ich es brauche oder nicht und funktioniert top. Ich mache auch, heute war gerade ein Beispiel, wenn ich Recherche betreibe, halt auch für verschiedene Teile. Wir machen auch bei Sequence zum Beispiel gerade ein AI Research Program, wo wir halt Richtung AI-Erkennung auch gehen, dass wir rausfinden, okay, was ist ein Generative AI Created Music und womit wird das Model trainiert, damit die Richtigen die Kohle zum Beispiel kriegen. Wenn ihr Recherche macht, dann hast du halt solche Texte mit keine Ahnung wie viel Zeilen, machst einmal Copy-Paste in ChatGPT rein, sagst ihm, ey, fass mir das auf 5 Sätze zusammen oder auf 10 Sätze, damit ich bestimmen kann, ob das wert ist, dass ich das Ganze lese. Und dann entscheidest du, das wäre es vorher jetzt einen Assistenten dafür gebraucht, ne? Oder einen Studi, der halt hilft und das dann macht. Ich finde allein auch E-Mails schreiben ist so ein Zeitfresser für sich. Kannst du da sagen, ja, man muss es ja nicht im Endeffekt schreiben lassen und dann abschicken, aber es ist halt eine gute Vorlage meistens. Voll, also die ganzen Programme sind da schon massiv und jetzt kommt Apple kommt auch im Herbst um die Ecke mit. Das wird auch nochmal eine spannende Entwicklung. Heißt, werden wir in Europa kriegen wir es erst wahrscheinlich nächstes Jahr, weil Datenschutz und so, das ist in Europa ein bisschen, auch aus guten Gründen, ein bisschen vorsichtiger. Hindert aber halt wieder, muss man auch sagen, die Skepsis der Technologie gegenüber in Europa hindert uns auch oft. Ja. Weil, wie gesagt, da gab es, ist jetzt auch schon 3, 4, 5 Monate her, aber gab es eine Studie, wo halt in Amerika mittlerweile irgendwie über 50% der Companies AI irgendwie integriert haben. In China sind es über 80%, in Europa waren es 17%.
Und das ist halt das Problem, weil wer weiß, ob und hin und her. Und wir haben so ein bisschen eine skeptische Einstellung gegenüber neuen Sachen. Ja, deswegen reden wir auch immer von der guten alten Zeit. Also, das würde uns manchmal ganz gut tun, ein bisschen mehr, ein bisschen offener und nicht eher negativ eingestellt zu sein. Das geht ja in die Richtung, was du eben gesagt hast mit, ja, nur weil wir uns jetzt dagegen querstellen, die anderen machen es ja trotzdem am Ende. Das ist nicht so aufzuhalten, ja. Um das Ganze einmal abzurunden, wir könnten hier, glaube ich, noch alle ein wenig über KI labern, das ist ja ein mega spannendes Thema. Wir kommen jetzt zum Part der schamlosen Selbstvermarktung. Hast du denn irgendwelche Projekte in nächster Zeit, die anstehen, etwas, was du rausbringst oder etwas, was du groß ankündigen möchtest? Groß nicht, aber also einiges hatte ich jetzt schon besprochen, was wir so haben mit Riverside vorhaben. Bei Sequence, wie gesagt, tut sich auch sehr viel in dem Bereich. Da kommen auch ein paar neue Dinge, die man aber noch nicht so genau titulieren kann, weil es auch noch so ein bisschen noch im Geheimen ist. Persönlich bei mir werden einige Releases wieder kommen, bin wieder fleißig am Produzieren. Das hat zwischendurch ein bisschen gelitten drunter, weil einfach zu wenig Zeit war. Wahrscheinlich kommt auch im Herbst ein Label an den Start. Aber auch da ist der Gedanke eher progressiv zu denken, weil mein Spruch ist immer so, nobody needs another fucking record label, weil es gibt einfach zu viele und du brauchst es ja nicht mehr für das, was du es früher gebraucht hast. Also es soll auch ein bisschen mehr gerade Richtung Web 3, Gamification etc. gehen, ein bisschen was Neues an den Start bringen. Vom Riverside, was wir sagen können, wir sind am 17. August mit einem Float am Rave the Planet mit dabei. Da gibt es noch Tickets, gehen jetzt dann live die Tickets, da kann man nochmal schauen. Wenn wer Bock hat, mit uns zu raven, da sind einige unserer Artists aus dem Riverside dabei. Eben der Tobi Neumann, weil wir auch gequatscht haben, der spielt. 8Case spielt, Speaker Honey, ich bin auch dabei. Also das wird ein geiler Event, hoffentlich passt das Wetter. Wird auf jeden Fall verlinkt. Ich wollte gerade sagen, falls noch Tickets da sind. Aber sonst, wie gesagt, diese Dinge. Am 3. August haben wir auch ein Open Air mit den Techno-Türken. Im Festsaal Kreuzberg, eben auch zusammen mit Riverside Studios. Ja, sonst, ja. Es passiert immer so viel, da weiß man gar nicht, wo ich man wollte gerade sagen, das war manchmal sollte ich habe mir gerade, weil ich auf eure Zettelchen geguckt habe, mir gedacht, ich hätte mir auch so ein paar Notizen noch vorher machen. Ja, Vorbereitung ist aber ich habe alles abgedeckt. Sehr gut.